Man kann es sogar bücken hier. Scheiße. Das sieht aus wie die Schkauzen, Alter. Guck mal Timo, was ich mache. Guck mal Timo, guck mal. Guck mal nach vorne, Timo. Diep, diep, Kartoffelchip. Diep, diep, Kartoffelchip. Heheheh. Warte mal, warte ich guck mal hier, ich guck mal Ego Perspektive. Warte jetz. What are you doing there? Trago, Alter ich überdreh die 10 Jahre lang. Du hast voll die dicke Schlappen auf deinem Haut, das ist auf die Frage. Du hast locker mal 3,75er Schlappen hinten drin. Niemand, wenn du dich traust, dann bleib mal stehen. Hab ich ihn noch getroffen? Nein! Oh nein, Gap, ich hab extra am Ziel gewartet auf niemanden. Weißt du was? Ich hab keine Lust, das zu bähnen. Aber Gap hat auch so ein Idiotes auch. Nee, nee, ich werd das nicht bähnen. Fuck this, pass an, pass an. Fuckin' doch, Arsch. Was ist denn jetzt passiert? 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 Oh mein Gott. Ja, das war so unnötig. Hä, was macht die Autos denn da gerade? Die Autos geht nicht. Hä? Ich bin in der Titan, Mann. Ja, ich bin in der Titan, Mann. Ach so, warum? Ja, weil ich's kann. Hallo White. Oh mein Gott. Du hältst mich doch an, kommen sie immer wüsste ich ausgewichen. Weil ich auf Desert Jam geachtet hab, dass ich mich zahle. Was ist passiert? Der Große weint der Himmel und Drago und ich krieg's hin, dass wir ineinander klatschen. Na, ist das Problem bei der Strecke, weil die einfach schnurstracks gerade ist. Da macht keiner einen Fehler, gar nichts. Das ist einfach Scheiße. Da kann man wirklich, selbst wenn Aufholen an ist, bringt das nichts. Weil jeder an der bestimmten Position abbremsen muss. Das ist dann halt bei den Kernwänden. Deshalb... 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 Das... Oh, du Lacka, Alter. Gott, Alter. Du bist der größte Flakka aller Zeiten. Hey, der Schwede, Timo. Ich weiß ja nicht mal was. Das ist mir egal. Ich sag halt nur, schön, dass du's hast. Was auch immer das ist. Du Bootsch. Danke, danke, danke. Okay. Ah! Nein, du bist ein bisschen höher! Aber... Ja! Ach! Drauf! Ah! Und Regen! Bekannten, die sich nur wegen CS hierher kommen... Halt! Ach, schade! Hallo! Hallo! Ja, okay. Vortage in Sachen Mortal Kombat. Ja, und der Helix liegt noch, der Helix liegt noch. So! Target Mist! Ich fliege überall hin! Nein, ich überlege gerade. Kannst du mitspielen? Mit dem Henkrotor! Ich bin der Nächste! Warte, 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 warte! Warte, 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 warte! Warte, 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 warte! Äh... Dein Motorrad raucht ganz hart vor Draube. Egal! EWEE! EWEE! WTF? Bist du runtergefallen? Ja! Ich bin doch hier! Was machst du denn? Ja, ich kann dich einstellen! Oh mein Gott, sind wir schlecht! At this moment, White knew he fucked up. Oh mein Gott! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Da! Das ist der nächste Pain Spray, Bro! Einmal drehen, Bro! Drehen, Bro! Ja! Moment! Oh, ich will nur drehen! Oh! Lass sie nicht! Lo, irgendwas ging da oben ab! Oh, das gibt's doch nicht! Das kann doch jetzt nicht deren fucking Ernst sein! Warte, ich push mal! Oh! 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 Oh mein Gott! Oh! Oh, da bist du ja! Oh, hallo, Gab! Willkommen in meinem Haus! Hallo! Tiki-Fiki! Okay! Los geht's! Oh, no! Ich seh das nie! Hoffentlich fand... Oh, White! Ich hab keine Ahnung, was ihr hier macht, aber... Kaffee White überfährt mich nicht gleich! Ich hab voll Angst, ne? Wenn du das machst, White, dann haben wir verloren! Und dann ist die ganze Challenge kaputt! Oh! Oh! God! Oh mein Gott! Ich bin nicht tot, Alter! What the fuck?! Hier sogar ein Zug! Das wäre ein Problem! Ich will die Fallschirm springen! Ich hab Höhenangst! Oh! Oh! Oh!